Ja, heit is der Hermann bei mir. Gell, Hermann, nett, dass du gekommen bist. Danke. Paar Stunden bist du gefahren, oder? Ja, ja. Früh weggefahren? Um 5:30, ja, sind wir weggefahren. 5:30 aufgebrochen, hab gesagt, hey, schaut einmal vorbei. Wir sehen uns auch zum ersten Mal heute. Von wo bist du? Von Niederösterreich, südliches Waldviertel. Genau, südliches Waldviertel, Niederösterreich. Hermann, seit wann tust du mit die Videos an von mir? Ja, seit dem 20., Mitte März, seit was ich in die Harmonika reinkomme. Also seit ein paar Monaten jetzt, ja? Ja, ein paar Monate. Du hast früher schon mal gespielt, oder? Ja. Ein bisschen. Aber jetzt hast du gesagt, jetzt hast du wieder mehr Zeit, oder? Jetzt hab ich wieder mehr Zeit, weil ich ein wenig daheim bin, nicht? In Pension, nicht? Das sind ja viele andere auch, was sagen, ah, jetzt haben sie wieder mehr Zeit, erfüllen sich dann einen Traum oder so und sagen, jetzt mögen sie wieder Steirisches spielen. Ist eine schöne Beschäftigung und, ja. Und du hast auch gesagt, jetzt hast du Zeit wieder, jetzt magst du üben. Ja. Und seit ein paar Monaten Harmonika wieder. Und klappt mit den Videos, wie gefällt dir das? Das ist super, das geht so schön, weil ich das schön anschauen kann. Und das kann ich so schön nachspielen mit der Griffschrift, das, wenn ich keine Melodie nicht kann, bei der Griffschrift fange ich überhaupt nichts an damit. Mir geht's ja so. Genau, und mich hat das auch wieder fasziniert. Da hört man sich ein paar Mal an von dir. Und er ist halt gekommen und jetzt haben wir schon zwei drüben gespielt im Unterrichtsraum und jetzt hab ich gesagt, Hermann, jetzt müssen wir einen da in der Küche auch spielen. Für unsere, die Schanze View. Und das ist total nett, aber was machen wir? Starriedl-Polka. Machen wir das Starriedl einmal, genau. Ah, Wahnsinn. Das ist echt, warte, du musst im Bild bleiben, ja. Ach so. Ja, Mann. Also das Begleiten, wenn wer sauber spielt, ist das echt super. Dann kann man den Rhythmus, kann man die Gänge einspielen, ich hab das aber gelernt, wie das, hab ich das jetzt auch wieder gezeigt. Also zum einen mache ich das Obere begleiten, die Phasierungen, das. Aber die Voraussetzung, dass man begleiten kann, ist, dass einer sauber spielt rhythmisch. Ja, sicher. Das ist echt super. Und das kannst du dann auch mit den Videos auch wieder probieren, dass du von mir ein Lied reingehst und zum Beispiel probierst einen Nachschlag mit ein bisschen begleiten auch. Also das ist dann auch super, kann man auch super trainieren dann. Für die Schüler, wer Lust hat, das Begleiten lernen. Man braucht nur irgendwen, der was sauber spielt, wo man mitbegleiten kann. Und das ist auch immer die Videos, tue ich das selber oft, ich leg mir das Video rein und dann begleite ich das selber mit oder so. Cool. Passt. Ja, nachher sagen wir bis demnächst, bis bald wieder, gell? Ja, okay. Servus.